Weiß... Bleib doch schon beides. Den Hut, den Hut, den Hut, den Hut, den Hut, den Hut. Okay. Guck mal, wie das aussieht. Der Hut steht dir gut. Und macht dir Mut. Er hat nen dicken Lümmel in der Hose und der ist ganz lose Positale. Ja, dann lacht der Kevin. Dann lacht der Kevin. Oh, da gibt's nen Video, komm. Okay, der Mut.